Ich bin frei, in Dir zu leben. Kann es Dir noch Besseres geben? Du hast mich für Dich erlöst, Deinen Geist mir eingeflößt. Ich bin frei, mit Dir zu tanzen, Brauch nicht länger mich verschanzen. In Dir bin ich völlig frei. Denn Du machst mich völlig neu. Wenn wir Dich bald wiedersehen, wirst Du uns ganz zu Dir ziehen. In den Wolken Dir begegnen, was denn soll uns mehr noch segnen? Du holst Deine Braut nach Haus, sendest Deine Engel aus. Lass uns fest zum Himmel schauen, souverän nur Dir vertrauen. Dich zu sehen auf dem Thron ist mein allerbester Lohn. Dafür will ich alles geben, so dann Deinen Namen leben. Ich bin vorbereitet, von Dir geleitet, für diese Zeit, bin für Dich bereit. Ich bin frei, in Dir zu dienen, jetzt und hier. Du hast einen Samen in mich gelegt, den des Glaubens in mir gehegt. Sein Name? Überwindung und Sieg in diesem geistlichen Krieg. Deinem Wort will ich nur glauben, durch nichts lass' ich mir das rauben. Deshalb bleib' ich dran an Dir, und Du, Du bleibst dran an mir. Glauben soll Raum erhalten, meine Liebe nie erkalten. In Dir darf ich ein Held sein, in Dir und mit Dir, niemals allein. Umkleidet mit Deiner Gegenwart, kommt mein Glaube jetzt in Fahrt. Du siehst mich in Deiner Kraft, die in mir Zuversicht schafft. So weiß ich, wer ich in Dir bin. Dein Ziel mit mir ist mein Gewinn. Lass meine Augen in den Himmel blicken, Möchte Ewigkeitsfrüchte pflücken. Lass mich Deine Herrlichkeit spüren, Öffne mir dafür Deine Türen. Wenn ich einmal bei Dir bin, war mein Sterben nur Gewinn. Keinen Schmerz wird es mehr geben, Nur ein herrlich frohes Leben. Lass mich diese Zukunft schmecken. Du kannst Augenblicke wecken. Damit will ich vorwärts gehen und dabei auf Dich nur sehen. Himmelwärts mit tiefem Sehnen soll sich jetzt in mir ausdehnen. Ewigkeit und Herrlichkeit, gerade auch für diese Zeit. Jetzt schon manchen Augenblick. Beide dann das ewige Glück. Jawohl, das ist das ewige Laufkettwerk. Ja, das ist das ewige Laufkettwerk. Ausdruck. Ausdruck. Untertitelung. Ausdruck. Vielen Dank.